Wie kann bitte das Jahr jetzt denn bald schon fertig sein? Die letzten 5 Jahre haben sich alle angefühlt wie ein insgesamtes Jahr. Ich meine, es fängt an mit dem Januar, der geht irgendwie gefühlt drei Vierteljahr. Februar, März und April, die sind irgendwie gar nicht um. Dann hast du den Mai, der Mai verschwindet auch irgendwie instant, aber sofort weg. Dann wird's endlich einmal warm in der Schweiz. Du gehst ein bisschen in die Badi, geniessest ein bisschen das Wetter, wir motzen wieder drüber, dass es zu warm ist. Aber im Winter hoffen wir dann, dass es wieder wärmer wird. Ich auch übrigens, ich bin so einer. Dann fängt auch schon irgendwie August, September an und währenddessen realisiere ich gar nicht, dass wir 1. August gefeiert haben, mein Geburtstag vorbei ist, dass meine Krankenkasse nicht mehr 250 Stutz wird kosten, sondern 500 Franken. Ich irgendwann mal auf die 25 rase und auch selber muss realisieren, dass bald ich näher bin an 30 und nicht mehr an 20. Ich verschiedenste Trends nicht mehr verstehe oder dafür muss googlen oder ChatGPT muss fragen. Ich habe gefühlt 3 Monate gebraucht, bis ich herausgefunden habe, was 6-7 ist. Dann fängt irgendwann mal der Oktober an, aber das ziemlich schnell. Wir haben noch nicht mal Halloween gehabt und Leute fangen schon an, Merry Christmas Lieder singen. Last Christmas, I gave you my heart. Und komischerweise singt das jetzt gefühlt jeder auf Indisch. Dann fängt irgendwann mal die Skisaison an, aber die Skisaison muss irgendwie verschoben werden, weil es hat geschneit, aber dann wieder nicht geschneit und dann plötzlich schneit es wieder. Dann du freust dich auf Dezember, Dezember ist endlich da, Dezember vorbei. Du, also Moment jetzt mal schnell, wo sind jetzt meine Weihnachtsgeschenke an? Ist Weihnachten schon vorbei? Wir haben das Jahr 2028. Oh, bremse mal, wow! Kann man ein bisschen zu schnell, okay? Calma, calma.